Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ich, als Kind Gottes, des Vaters und von ihm so sehr geliebt und als Teil seines treuen Volkes, schreie nach der Hilfe des ganzen Himmels und der armen Seelen und bitte um die geistige Vermittlung des heiligen Josef, der heiligen Jungfrau Maria, meines Herrn Jesus Christus, des Vaters und des Heiligen Geistes, angesichts dieser Situation, die meine körperliche und geistige Unversehrtheit bedroht, durch die Implantation des Impfstoffs gegen Covid in meinem Körper. Auch flehe ich um die Fürsprache des mächtigen heiligen Michael. Ich bitte, sein gesamtes Gefolge von Engeln mir zu helfen und mich und meine Familie, angesichts dieser Bedrohung unsichtbar zu machen, damit ich von meinem Beschützer, dem heiligen Josef, beschützt und geleitet werde und von unzähligen Engeln und armen Seelen vor diesem weltweiten Zwang bewahrt werden kann. Amen. Psalm 91 Unter dem Schutz des Höchsten Wer im Schutz des Höchsten wohnt, der ruht im Schatten des Allmächtigen. Ich sage zum Herrn, du meine Zuflucht und meine Burg, mein Gott, auf den ich vertraue. Denn er rette dich aus der Schlinge des Jägers und aus der Pest des Verderbens. Er beschirmt dich mit seinen Flügeln, unter seinen Schwingen findest du Zuflucht. Schild und Schutz ist seine Treue. Du brauchst dich vor dem Schrecken der Nacht nicht zu fürchten, noch vor dem Pfeil, der am Tag dahin fliegt. Nicht vor der Pest, die im Finsteren schleicht, vor der Seuche, die wütet am Mittag. Fallen auch tausend an deiner Seite, dir zu rechten, zehnmal tausend, so wird es dich nicht treffen. Mit deinen Augen wirst du es schauen, wirst sehen, wie den Freflern vergolten wird. Ja, du Herr, bist meine Zuflucht. Den Höchsten hast du zu deinem Schutz gemacht. Dir begegnet kein Unheil, deinem Zelt naht keine Plage. Denn er befiehlt seinen Engeln, dich zu behüten auf all deinen Wegen. Sie tragen dich auf Händen, damit dein Fuß nicht an einen Stein stößt. Du schreitest über Löwen und Nattern, trittst auf junge Löwen und Drachen. Weil er an mir hängt, will ich ihn retten. Ich will ihn schützen, denn er kennt meinen Namen. Ruft er zu mir, gebe ich ihm Antwort. In der Bedrängnis bin ich bei ihm. Ich reiße ihn heraus und bring ihn zu Ehren. Erhebe dich, oh Herr, hilf uns und befreie uns um deines Namens willen. Oh Gott, mit eigenen Ohren hörten wir es. Unsere Väter erzählten davon. Erhebe dich, oh Herr, hilf uns und befreie uns um deines Namens willen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Herr, erbarme dich unser, Herr, erbarme dich unser, Christus, erbarme dich unser, Christus, höre uns, Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser, Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser, Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, Heilige Maria, bitte für uns, Heilige Gottes Gebärerin, bitte für uns, Heilige Jungfrau der Jungfrauen, bitte für uns, Heiliger Michael, bitte für uns, Heiliger Gabriel, bitte für uns, Heiliger Raphael, bitte für uns, Allerheiligen Engel und Erzengel, bittet für uns, Allerheiligen Chöre der Seligen Geister, bittet für uns, Heiliger Johannes der Täufer, bitte für uns, Heiliger Josef, bitte für uns, Allerheiligen Patriarchen und Propheten, bittet für uns, Heiliger Petrus, bitte für uns, Heiliger Paulus, bitte für uns, Heiliger Andreas, bitte für uns, Heiliger Jakobus, bitte für uns, Heiliger Johannes, bitte für uns, Heiliger Thomas, bitte für uns, Heiliger Jakobus, bitte für uns, Heiliger Philippus, bitte für uns, Heiliger Bartholomeos, bitte für uns, Heiliger Matthäus, bitte für uns, Heiliger Simon, bitte für uns, Heiliger Thaddeus, bitte für uns, Heiliger Matthäus, bitte für uns, Heiliger Barnabas, bitte für uns Heiliger Lukas, bitte für uns Heiliger Markus, bitte für uns Alle heiligen Apostel und Evangelisten, bittet für uns Alle heiligen Jünger des Herrn, bittet für uns Alle heiligen unschuldigen Kinder, bittet für uns Heiliger Stephanus, bitte für uns Heiliger Laurentius, bitte für uns Heiliger Vincenzius, bitte für uns Heiliger Fabian und Sebastian, bittet für uns Heiliger Johannes und Paulus, bittet für uns Heiliger Kosmas und Damian, bittet für uns Heiliger Gervasius und Brutasius, bittet für uns Alle heiligen Märtyrer, bittet für uns Heiliger Silvester, bitte für uns Heiliger Gregorius, bitte für uns Heiliger Ambrosius, bitte für uns Heiliger Augustinus, bitte für uns Heiliger Hieronymus, bitte für uns Heiliger Martinus, bitte für uns Heiliger Nikolaus, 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 bittet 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 für uns Alle heiligen Priester und Leviten, bittet für uns. Alle heiligen Mönche und Einsiedler, bittet für uns. Heilige Maria Magdalena, bitte für uns. Heilige Agatha, bitte für uns. Heilige Lucia, bitte für uns. Heilige Agnes, bitte für uns. Heilige Zezilie, bitte für uns. Heilige Katharina, bitte für uns. Heilige Anastasia, bitte für uns. Alle heiligen Jungfrauen und Witwen, bittet für uns. Alle heiligen Gottes, bittet für uns. Sei uns gnädig, verschone uns, o Herr. Sei uns gnädig, erhöre uns, o Herr. Von allem Übel, erlöse uns, o Herr. Von aller Sünde, erlöse uns, o Herr. Von deinem Zorne, erlöse uns, o Herr. Von einem jen und unversehenem Tode, erlöse uns, o Herr. Von den Nachstellungen des Teufels, erlöse uns, o Herr. Von Zorn, Hass und allem bösen Willen, erlöse uns, o Herr. Vom Geiste der Unlautigkeit, erlöse uns, o Herr. Von Blitz und Ungewitter, erlöse uns, o Herr. Von der Geißel des Erdbebens, erlöse uns, o Herr. Von Pest, Hunger und Krieg, erlöse uns, o Herr. Von dem ewigen Tode, erlöse uns, o Herr. Durch das Geheimnis deiner heiligen Menschwerdung, erlöse uns, o Herr. Durch deine Ankunft, erlöse uns, o Herr. Durch deine Geburt, erlöse uns, o Herr. Durch deine Taufe und dein heiliges Fasten, erlöse uns, o Herr. Durch dein Kreuz und Leiden, erlöse uns, o Herr. Durch deinen Tod und dein Begräbnis, erlöse uns, o Herr. Durch deine heilige Auferstehung, erlöse uns, o Herr. Durch deine wunderbare Himmelfahrt, erlöse uns, o Herr. Durch die Ankunft des heiligen Geistes, des Tröstes, erlöse uns, o Herr. Am Tage des Gerichtes, erlöse uns, o Herr. Wir armen Sünder, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns verschonest, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns verzeihst, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns zur wahre Buße führen wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du den apostolischen Oberhürden und alle Stände der Kirche in der heiligen Religion erhalten wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du die Feinde der heiligen Kirche demütigen wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du den christlichen Königen und Fürsten Frieden und wahre Eintracht schenken wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dem ganzen christlichen Volke Frieden und Einigkeit verleihen wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle Irrenden zur Einheit der Kirche zurückrufen und alle Ungläubigen zum Licht des Evangeliums führen wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns in deinem heiligen Dienste stärken und erhalten wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du unsere Herzen zu himmlischen Begierden erhebst, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle unsere Wohltäter mit den ewigen Gütern belohnest, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du unsere Seelen und die Seelen unserer Brüder, Verwandten und Wohltäter vor der ewigen Verdammnis bewahrest, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du die Früchte der Erde geben und erhalten wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du allen Abgestorbenen, Christgläubigen, die ewige Ruhe verleihen wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns erhören wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Sohn Gottes, wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Herr, erbarme dich, unser. Christus, erbarme dich, unser. Herr, erbarme dich, unser. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldiger. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übe. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb, uns allen deinen Segen gib. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gekreuzigter Jesu, zu deinen Füßen niedergeworfen, opfern wir dir auf die Bluttränen jener, die dich mit inniger Teilnehmer der Liebe auf deinem so leitungsvollen Kreuzweg begleitet hat. Gib, o guter Meister, dass wir die Lehren beherzigen, die uns die Bluttränen deiner heiligsten Mutter geben, damit wir deinen heiligen Willen auf Erden so erfüllen, dass wir gewürdigt werden, dich im Himmel die ganze Ewigkeit hindurch zu loben und zu preisen. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutterwillen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutter willen. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt im Himmel. O Maria, Mutter der Liebe, der Schmerzen und der Barmherzigkeit. Wir bitten Dich, vereinige Deine Bitten mit den Unsrigen, damit Jesus, Dein göttlicher Sohn, an den wir uns wenden, im Namen Deiner mütterlichen Bluttränen unser Flehen erhöre und uns mit den Gnaden, die wir erbitten, die Krone des ewigen Lebens gewähren möge. Amen. Deine Bluttränen, o schmerzhafte Mutter, zerstören die Herrschaft der Hölle. Durch Deine göttliche Sanftmut, o gefesselter Jesus, bewahre die Welt vor der ihr drohenden Verirrung. Rosenkranz zum heiligsten Antlitz, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger und sterblicher Gott, erbarme Dich unser und der ganzen Welt. Herr, zeige uns Dein Antlitz und wir werden gerettet werden. Himmlischer Vater, wir opfern Dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf, sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen, zu Deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Wunden bedeckt, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Himmlischer Vater, wir opfern Dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf, sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen, zu Deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen. Heiligstes Antlitz, von Blut überronnen, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Blut überronnen, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Blut überronnen, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Blut überronnen, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Blut überronnen, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Blut überronnen, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Blut überronnen, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, von Blut überronnen, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Himmlischer Vater, wir opfern Dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Sehe so auf, sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen, zu Deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Himmlischer Vater, wir opfern Dir, die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf, sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen, zu Deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Himmlischer Vater, wir opfern Dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf, sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen, zu Deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen. Heiligstes Antlitz, mit Hohn und Schmach überhäuft, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. O Heiligstes Antlitz, Jesu, von Wunden und Blut entstellt, Du Offenbarung der göttlichen Liebe und Barmherzigkeit, Wir beten Dich an durch das schmerzhafte, unbefleckte Herz Mariens und möchten Dir im Namen und für alle Seelen Sühne leisten, für alle Beleidigungen, die Dir zugefügt wurden. Gib, dass wir die Prüfungen und Leiden unseres Lebens in geduldiger Liebe auf uns nehmen, um sie vereint mit Deinem unendlichen Opfer, dem himmlischen Vater, zur Genugtuung darzubringen, für die Rettung der Seelen. Lass uns, O Herr, die wir heute Dein schmerzensreiches Antlitz verehren, einst im Himmel Dein glorreiches Antlitz schauen und Dich mit Maria, Deiner Mutter, allen Engeln und Heiligen, ewig Lob preisen. Amen.